Festhalten. Warte. 2, 3. Gut, Katalea. Dafür, dass du keinen Bock hast, machst du es ganz schön gut mit. Okay, jetzt nochmal gut festhalten. Ja. Ja. Okay. 1, 2, 3. Ja, jetzt ist gut. Ja, gut. Gut gemacht, Schatz. Jetzt gucken wir mal vorne nach. Yes. 3, 2, 1, ja. Jawohl.